Ein bisschen Lolita, ein bisschen Seemannsbraut und schon wird daraus ein Schmusekätzchen mit Biss. Zum Anbeißen süß wirkt das locker schwingende Röckchen mit Blumenbordüre und das samtig weiche Bolero-Jäckchen mit Leuchtturm-Zipfelmütze. Pariser Schick, ein Hauch von Versailles und die Erotik französischer Bourgeoisie. Hinreißend, mitreißend zeigt sich der Bügel-BH in blauer Spitze mit gemulleten Schalen und Glitzerbrosche. Besonders apart die Streublumen auf der Shorty mit Kordel, besondere Eyecatcher die erdbeerfarbene Handtasche, Zauberhut und Zauberflöte, venezianische Klänge und schimmernde Lagunentöne mit Push-Up-BH mit Spaghetti-Trägern und zauberhafter Muschelkette, tauchen sie ein in das Meer der Gefühle. Mit dem Höschen voller Röschen und dem Vogelkäfig können auch sie zur Papagena werden. Wie Lichtreflexe auf sich spiegelndem Wasser gibt das zarte Gelb dem leuchtenden Turkis Konturen und verleiht dem Mieder luxuriöse Klasse. Nur das Nötigste an Stütze leistet sich das junge Mädchen. Viel lieber umhüllt es sich mit leichtem Stretch, umgarnt von dehnbarer Spitze. Mit grandiosem Hut und Weste setzen sie ein deutliches Signal. Hier bin ich und spiele mit. Also bitte! Kindermädchen oder Schulmädchen, Gouvernante oder Sandkastenspielchen? Geschick verknüpft diese Cousage jugendlichen Charme mit der Erfahrung der reifen Frau. Voller Elan und zum Ausgehen bereit sind sie mit Trägershirt und Marlenehose im feinen Paisley-Muster. Pink, punky, poppig und pompös. Ein Leben voller Widersprüche verkörpert dieser kompakte Neckholder mit doppelter Trägerführung und schwarzen Einsätzen. Blumige Leggings und die kontrastfarbene Jacke mit schulterfreier Zone verstärken ihren provokativen Auftritt. Keinen Sexy-Lover ohne einen Besuch in New York's Christopher Street. Sex-Appeal im Hochglanzformat mit Lurex-Latex-Image und Rotlicht-Charakter. Beinahe brav und richtig anständig wirkt dagegen die knappsitzende, rot-weiß gepunktete Shorts, die gekonnt auf ein rot-grünes Schott-Muster verweist. Weiß gestickte Blütenrispen auf Schokotönen auf dem legeren Hemdchen, die raffiniert geschlitzte Capri-Hose und die karierten Stoffsandalen mit Keilabsätzen konkurrieren um einen flotten Schritt mit Pfiff. La Principessa zeigt sich mit güldenen Pailletten und Ketten und einer Andeutung von Röckchen würdevoll verpackt. Wie ein Panther, sicher, stilvoll und galant, bewegen sie sich auf dem internationalen Parkett der Extravaganz. Sinnlich, liebevoll und entspannt bietet Mann ganz sachte seine Schulter an. Das T-Shirt mit Logoaufdruck mit Pants machen ihn zum Original und laden zum sanften Träumen ein. Geschmeidig wie eine Gazelle bewegen sie sich in diesem farbenfrohen Ensemble aus Bügel-BH und String-Tanga. Glanz und Spitze verleihen ihrem Auftritt Sinnlichkeit und Sinn. Fast wie ein Buddy wirken Achselhemd und Pants. Für ihre ganz persönliche Operette hält der zartgemusterte Bustier mit String-Tanga für sie die Noten bereit. Schwarze Spitzenapplikationen und lange, krempelbare Handschuhe sorgen für den nötigen Konkon-Kick. Geballte Schokovielfalt, nice and easy, ehrlich und direkt, fordert sie an einem Sonntagmorgen zur Klarheit heraus. Ob Trägerhemd mit legeren Shorts, Nachthemd mit Spaghetti-Träger, den gemoldeten BH mit Tankerslip, umhüllt von einem Morgenmantel. Rein und makellos, mit einer Spur von Ungeduld, sucht sie ihren Prinzen. Im rosa schimmernden Streifen der Mast entrückt die junge Schöne ihre Sinne in unbeschwert verliebte Zeiten. Bei so viel feminine Liebreiz in Zartrosé kann sie kein Wässerchen trüben. Dezente Details wie Push-Up-Cups und Schleife, Rollsaum und eingesetzte Flügelärme, changierende Stoffe auf knappem String verleihen Nachthemd und Zwinger verfügerische Leichtigkeit. Sinnlichen Griff und optimalen Halt versprechen Bügel-BH mit Hipster und dem raffiniert drapierten Miederband in Move und Ecru, ein echtes Sahnehäubchen. Nahtlos und grenzenlos wirkt dagegen der schlichte BH mit abnehmbaren Trägern und Spitzeneinsatz im Tankerslip. Nur Mut, träumen Sie sich mit dieser Mode gemeinsam in den Schlaf hinein.